Schlüsselblume Ein armer Schäfer fand einmal auf dem Heimweg eine besonders schöne Schlüsselblume. Er pflückte sie ab und nahm sie mit. Wie war er erstaunt, als plötzlich eine weiße Jungfrau vor ihm stand und ihm den Weg zu einer verborgenen Tür im Berge wies. Sie forderte ihn auf, die Tür mit der Blume zu berühren, worauf diese sich öffnete. Er fand darin Gold und Edelsteine in Fühle. Die schöne Jungfrau ermunterte ihn, davon mitzunehmen, was er tragen konnte. Sie ermahnte ihn auch, vergiss das Beste nicht. Mit gefüllten Taschen trat er wieder ins Freie. Doch dachte er nicht mehr an die Blume und ließ sie im Berge liegen. Hinter ihm schloss sich die Tür für immer. So oft er auch später suchte, er fand sie nie wieder. So und ähnlich wird vielerorts davon erzählt, wie wichtig es ist, an den Schlüssel zu seinem Glück zu denken. Denn dieses kann schnell vorüber sein, und er weiß, ob man es wieder findet. St. Peter verlor einmal sein Schlüsselbund. Das fiel ihm zur Erde hinab und verwandelte sich dort augenblicklich in eine Blume, die seitdem St. Peter Schlüssel oder Himmelschlüssel heißt. Er ist geheimnisumwittert und voll abergläublichem Zauber. Mit dem Saft seiner Wurzel trieb man die Gebrechen des Winters aus. Frauen glaubten, ihre Schönheit wieder zu gewinnen, wenn sie Gesichtspickel und Fältchen damit einrieben. Fand ein Mädel schon in der Karwoche ein aufgeblühtes Himmelsschlüsselchen, wurde es noch im gleichen Jahre geheiratet. Die Ehe würde so viele Kinder bringen, wie Blüten am Stängel standen. Die Ehe, dass sie das in der Karwoche Da war die Grüten am Stängel. Die Karwoche ist ein Fertig,